Auf den Arsch tätowiert. Ich seh dich zum ersten Mal in dem muttergefickten Einkaufszentrum. Mein Kumpel lacht mich aus. Doch ich kann meine Augen nicht von dir lassen, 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 lassen. Du wirfst mir ein Lächeln zu und in diesem Moment spüre ich, ich kann es schaffen. Ich cripwalke auf dich zu, in meinem Mund eine Rose. Du stehst nichtsahnend an der Kasse, ich beschmeiße dich mit Kohle. Armani-Anzug, Breitling-Uhr, vor dir steht ein wichtiger Mann. Ich lege dich auf das Fahnenband, nehme 10 Meter Anlauf und dann. Baby, ich fick in dein Arschloch, lass mein Herz in deinem Daumenbruch. Oh mein Gott, ist das romantisch, ich spür deine Bandscheibe. Baby, ich fick in dein Fettnest, du verkatert in meinem Bett bist. Oh mein Gott, ist das romantisch, wenn ihr nichts mit anscheißen. Räuberpark, Massaker, ich fahr im Kreis 10 km/h. Sonnenbrand am linken Arm, unten ohne und 3 Tage Bart. Ich hab mein Astralkörper mit Kokosöl eingerieben. Ich seh, dein Arsch ist Mörder und lass meine Reifen quietschen. Ich springe aus meinem Wagen und tanz für dich. Die Palmen auf der Straße setzen sich in Brand für dich. Das ist Liebe, du hältst bei meinen Eltern um meinen Schwanz an. Wir sitzen zusammen beim Essen und plötzlich macht es Bam, Bam. Baby, ich fick in dein Arschloch, lass mein Herz in deinem Daumenbruch. Oh mein Gott, ist das romantisch, ich spür deine Bandscheibe. Baby, ich fick in dein Fettnest, du verkatert in meinem Bett bist. Oh mein Gott, ist das romantisch, wenn ihr nichts mit anscheißen. Ich bin verliebt in die Krankenschwester aus der muttergefickten Reha-Klinik, weil sie mir die Fliegen von meiner Nase verscheucht und mir starke Medizin gibt. Stundenlang dasselbe Fernsehprogramm, bis mich die Ärztin erlöst. Sie sagen, dass ich nie wieder bumsen kann. Ich bin in meinem Körper gefangen, querschnittsgelähmt, sehr bequem. Liebe ist käuflich, denn ich bin privat versichert. Es hat geknistert, als sie das erste Mal meinen Arsch gewischt hat. Ich sage: „Bitte geh nicht, Baby.“ Sie sagt: „Wir sehen uns später.“ Plötzlich geschieht ein Wunder, ich springe aus dem Bett, nehme das Thermometer. Baby, ich fick in dein Arschloch, lass mein Herz in deinem Daumenbruch. Oh mein Gott, ist das romantisch, ich spür deine Bandscheibe. Baby, ich fick in dein Fettnest, du verkatert in meinem Bett bist. Oh mein Gott, ist das romantisch.